Hi, der Zwergenfestungs-Markus mal wieder. Nachdem ich nun in letzter Zeit vermehrt Anfragen bekommen habe, dass meine Anleitung zur Übersetzung von Dwarf Fortress auf Deutsch nicht mehr so richtig funktionieren würde, dachte ich, dass ich dir mal eine neue aktualisierte Anleitung erstelle. Diese kommt dann gleich nach dem Intro. Ich habe etwaige Inkompatibilitäten im Übersetzungsprojekt in Bezug auf meine vorherige Anleitung in den letzten Monaten nicht wirklich mitbekommen, da ich das Spiel immer auf Englisch starte. Die sich mittlerweile häufenden Kommentare lassen aber auch auf diverse Schwierigkeiten schließen, auch wenn die Anleitung vom groben Prinzip bis auf ein paar Änderungen noch passen sollte. Dennoch ist für dich die Welt mittlerweile viel einfacher geworden, weswegen ich dir hier auch eine super knackige Anleitung zur Verfügung stellen kann, die wirklich jeder verstehen sollte. Kein Python mehr installieren, Pakete kompilieren oder Dateien konvertieren. Geht immer noch, aber solange du nicht selbst beim Übersetzen mithilfst, ist das für dich wohl kaum noch relevant. Diese Anleitung enthält gerade einmal 5 einfache Schritte, um die Übersetzung in Dwarf Fortress zu implementieren. Als erstes lädst du von der GitHub-Seite den sogenannten Steamhook herunter. Dieser enthält die ausführbare Datei und alle Bibliotheken, die du benötigst. Auf der GitHub-Seite unter Releases wählst du die aktuellste Version aus. Auf der Seite der Version oder direkt unter dem Link klickst du die Datei dfint steamhook versionsnummer.zip an, um sie herunterzuladen. Im nächsten Schritt entpackst du die Datei in ein neues Verzeichnis und kopierst alle Dateien darin oder schneidest sie aus. Du suchst dir nun deine Steam-Bibliothek mit der Dwarf Fortress-Installation auf der Festplatte. Bei den meisten ist es vermutlich unter C Programme x86, Steam, Steam Apps und Common installiert. Im Verzeichnis von Dwarf Fortress fügst du nun die kopierten Dateien ein. Falls du vorher schon einmal mit Übersetzungen gearbeitet hast, musst du eventuell Dateien überschreiben. Bei einer neuen und unveränderten Installation dürfte es aber keinerlei Konflikte geben. In Schritt 3 gehen wir in den eben eingefügten Ordner dfint-data. Dort siehst du eine Datei namens dfint-dictionary.csv mit einer Größe von 0 KB. Diese völlig leere Datei liegt nur zur Erinnerung da, dass du sie ersetzt. Und zwar durch deine gewünschte Übersetzungsdatei, in diesem Fall natürlich Deutsch. Die Datei kannst du dir nun entweder aufwendig von Transifex besorgen und ins richtige Format konvertieren, oder du gehst einfach auf die GitHub-Seite unter dfint autobuild und besorgst dir die bereits sorgenfrei in einem automatischen Prozess fertig konvertierte Datei. Du findest sie auf der Seite unter translation-build, CSV, German. Dort siehst du bereits die dfint-dictionary.csv. Du klickst sie an und bekommst die Übersetzungseinträge präsentiert. Um die Datei nun korrekt herunterzuladen, klickst du rechts oberhalb des Inhalts auf die Schaltfläche für Download Raw File. Die eben heruntergeladene Datei kopierst du nun in Schritt 4 auch und fügst sie im Verzeichnis dfint-data wieder ein und ersetzt damit die 0 KB Version. Und final in Schritt 5 startest du das Spiel. Das kannst du in diesem Fall nicht über Steam machen, sondern gehst wieder in das Installationsverzeichnis von Dwarf Fortress und startest das Spiel mit einem Doppelklick auf dfint-launcher.exe. Und voila, Dwarf Fortress auf Deutsch. Und tatsächlich sieht die Übersetzung schon viel besser aus als noch vor einem Jahr. Beachte hierbei nur, dass auf diese Weise deine Spielzeit nicht in die Steam-Statistiken mit einfließen, falls dir das wichtig sein sollte. Und
Das war doch mal easy, oder? Die GitHub-Links findest du natürlich unten in der Beschreibung dieses Videos. Hat es bei dir mit der Anleitung funktioniert? Und klappt das Verständnis deutlich besser mit der deutschen Version? Lass uns gerne in den Kommentaren darüber diskutieren. Über ein Abo für weitere Tipps in der Zukunft würde ich mich natürlich super mega freuen. Jetzt aber erstmal viel Spaß beim Spielen.